In den USA herrscht in manchen Teilen Eiseskälte. Das nimmt Trump zum Anlass, sich über die globale Erwärmung lustig zu machen. US-Präsident Donald Trump ist dieser Tage im sonnigen Florida. Quelle: Greg Lovett, Palm Beach Post, AP/Deutsche Presseagentur. Präsident Donald Trump hat sich angesichts eines massiven Kälteinbruchs in den USA über die globale Erwärmung lustig gemacht. Vielleicht könnten wir ein bisschen von dem guten, alten Treibhauseffekt gebrauchen, vor dem sich unser Land anders als andere Länder mit Zahlungen von Billionen von Dollar hatte schützen wollen. Zieht euch schön warm an, twitterte der Republikaner. Mit seinem Hinweis auf die Billionen Dollar bezog sich Trump offensichtlich auf den Pariser Klimavertrag.